Dieses zum Kauf angebotene 5-Zimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Güterberg. Das im Jahr 2001 erbaute Gebäude wird über eine Zentralheizung beheizt. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1300 Quadratmetern weist das Haus eine Wohnfläche von ca. 160 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Gebäudes beläuft sich auf 170.000 €. Kontaktieren Sie uns für weitere Informationen.